Pass auf, da geht's hinter und da haben wir wieder einen Scorpion Key. Aber den hab ich noch nicht. Und da komm ich dann wieder zur Eingangshalle um. Aha. Oh, die Vorhäng. Kommt da was rein? Die stinkt schon danach. Ja, ein Keller und da Vorhänge. Ja gut, das geht nicht. Das geht grad bei den Markierten. Aha, ein Safe-Raum. Mit Plattenspieler. Liebe Courtney, um rauszukommen, musst du die Reliefs finden, die wie Hundeköpfe aussehen. Im Zerlegungsraum im Keller. Scheiße. Das heißt, ich muss leider in den Keller. Der Travis. In den Keller, was haben wir da? Ach so. Eine Lagerkiste. Was kann die ablagern? Uhrpendel. Pass auf, die Münzen. Die braucht keine Sau. Scheiße, da is zu. Da haben wir nix. Was hat denn der Schrank für mich? Jawohl, Munition. Jetzt hab ich 60 Schuss. Geil. Ja, dann sagen wir, ich werd einmal zwischenspeichern. Weg das. Das mach ich nie verkehrt. Das Uhrpendel. Das muss ich doch bestimmt irgendwo einsetzen, oder? Hey, wart einmal. War da drüben im Wohnzimmer nicht eine Uhr? Kann das sein? Wenn ich mich recht erinnert. Oder Wohnzimmer. Speisekammer, da ist das Wohnzimmer. Ist da nicht eine Uhr gestanden? Pass auf, das heißt, ich muss wieder um. Scheiße. Ja, weiter, Mann. Schlürf. Dem Licht entgegen. Halt's Maul, halt einfach's Maul! Was? Wer schimpft? Jetzt ist die Frage, ist der oben oder hier unten? Daddy, bist du da? Nein. Ich weiß ja nicht, bin ich da leiser, wenn ich rumschleich? Oder macht das keinen Unterschied? Ja, wenn ich durchspring, pfui Deiwel. Wer passt nicht, dass ich ausrutsch. Ich weiß. Oder meines Erachtens war da drüben eine Uhr. Hätt ich gemeint. Schon, gell? Bei der Pendel. Und es funktioniert. Oh, das hat er bestimmt gehört. Dafür krieg ich einen weißen Hundekopf. Papi kommt, ja, des gfallt mir gar net. Ja, da is er schon. Keine Sorge, ich bin immer noch hier. Oh. War der Küchentisch. Verdammter Mist! Wie soll ich das ersetzen? Oida. War a bissel knapp, aber ich hab ihn net erwischt. Wird mir der auf der Karte angezeigt? Net, oder? Wie sagt man so schön? Leider net. Einmal Familie, immer Familie. Lauf! Wie hat mei Charakter geheißen? Ich weiß gar nimmer. So, jetzt könnt ich doch eigentlich einen Hundekopf einsetzen, oder? Einen hab ich. Ethan! Ethan! Sag das, war der erste. Da könnt ich eigentlich wieder. Wo muss ich denn hin jetzt? Wieder da rein. Ich muss in den Keller. In den dreckigen Keller des Grauens. Ich glaub, da hören wir sonst was. Aber mir fehlen immer noch drei Köpfe, gell? Na, zwei. Einen hab ich ja schon. Zwei Hundeköpfe fehlen mir. Mag wetten, die gibt's im Keller unten. Haben wir da was? Nein. Da haben wir Schimmelpilze. Was haben wir das? Das schaut ein bissel komisch aus, hä? Da was versteckt? Nein? Oh Gott, der Keller. Sollt ich nochmal speichern? Schadt net, oder? Ich speicher nochmal, zur Sicherheit. Lieber einmal zu viel, gell? Statt einmal zu wenig. Ja, hilft net, oder? Da muss ich durch. Ab in den Keller. Ah, ich seh schon, ein feuchter Keller. Ja, was haben wir denn da? Verschlossen. Jemand da? Nein. Ja, ich weiß ja net, hört man die Gegner? Das bin ich selber, oder? Oh. Hilfe! Der schwarze Mann. Oida. Das Mal war ein bissel knapp, hä? Scheiße. Ah, das ist für Mutationen. Ich glaub, wenn ich richtig mitzählt hab, dann klangen drei Schüsse in den Schädel. Verschlossen. Oh, bewohnt. Da is er wer. Geh mer raus da. Da schau her. Heit bin ich ein Meisterschütze. Meine Ehefrau hab ich nicht so gut getroffen. Wo soll denn das sein? Der Verarbeitungsbereich. Der Zerlegungsraum, is er das? So, da hammer nix. Von Lukas. Ganz links eingesperrt. Im Verbrennungsofen. Du weißt doch, wie man die Tür öffnet, oder? Denk dran, 3A und ein Handabdruck. Mach mit dem Mädchen, was du willst. Was hammer da? Eine starke, flüssige Chemikalie. Aha. Jetzt krieg ich den harten Stoff. Travis. Das ist ein Verbrennungsofen. Der Handabdruck. Da ist keiner drin. Lara. Also, wir haben die verheizt. William. Der Sean. Ja, und da, gar keiner. Der Mara. Er sagt 3A und ein Handabdruck. Das ist ein Rätsel. Scheiße. Schießpulver. Und nix. Pass auf, könnt ich mir eigentlich wieder Moni zumachen, oder? Pass auf, Schotnick. Was heißt denn das? Schießpulver plus starke Flüssigkeit plus starke flüssige Chemikalie ergibt verbesserte Pistolenmunition. Aber nimmt dann weiter an Platz weg, gell? Ja, aber das da. Erst einmal. Workshop. Oh, was hammer da? Das schaut aus wie eine Falle. Was ist passiert? Wer stört? Ich glaub, das bin ich selber, oder? Weil er so rumtrampelt. Ja, was hammer denn da? Zwei Kisten? Oh. Eine Karte, ja, ganz gut. Pass auf. Wer? Zeig dich. Es knarzt an jede Ecken, gell? In der Bruchbude. Pass auf, jetzt war ich grad im Krematorium. Aha. Deswegen die Verbrennungsöfen. Da komm ich nicht rein. Das ist der Boilerraum. Leichenhalle. Oh Gott. Ja, das glaub ich gar nicht. Und da komm ich zurück. Ach so, eine Abkürzung. Na gut. Muni. Muni. Ja, mit 69 Schuss bin ich gut dabei, dät ich sagen. Ja, da rumpelt's überall, gell. Kraut. Der Skorpionschlüssel, ja, ganz gut. Pass auf, Dietrich. Schatzfoto. Was sagt er? Ein Schatzfoto. Da ist der Key. Was haben wir denn da? Fleisch, oder wie? Flüssige Chemikalie. Kein Platz. Wo geht denn da hin? Oh Gott, weiter oben. Pass auf, ich brauch Platz. Kraut. Ja, wart einmal. Haben wir Platz? Nein, hab ich nicht. Scheiße. Ja, hab keinen Platz. Tabletten, schon wieder. Und da brauch ich den Schlangenkey. Ja, haben wir nicht. Zeigt er mir das an? Schon, gell? Der Schlangenkey. Da können wir in die Leichenhalle oder vorn rundum, durch den Boilerraum. Ja, Patronen für die Schrotflinte. Jetzt fehlt mir im Grunde grad noch die Flinte dazu.